Der Prinz der Saiyajins hat immer noch nicht genug. Er will weiter kämpfen. Er will Freezer in seiner ultimativen Form bekämpfen. Ist der bescheuert oder was? Tja, wir werden es gleich rausfinden hier bei Budokai 3. Don't you understand? Each time a Saiyan is defeated, he comes back stronger. We have to hurry before Frieza shows his true form. My true form? What a splendid idea! You still have time. Do it now. Please, Dende, you have to help Vegeta get better. Come on, Frieza. I'm ready for you. I have become a Super Saiyan. Super Saiyajin Vegeta. Naja, also irgendwie fehlt ihm da noch ein heller Touch in den Haaren dafür. Ja. Aber wer weiß, vielleicht ist er bereits so stark wie ein Super Saiyajin. Und natürlich nicht. In zweiter Form fehlt auch. Take a good look, Frieza. Your worst fears have been realized. I am now a Super Saiyan. Ja, ein Super Ego hat er auf alle Fälle vorher schon. Ja, mich wünscht. Was? Ki sinkt auf 0? Willst du mich verarschen, Kumpel? Hä, sinkt doch gar nicht. Hab grad den Text falsch gelesen. Kann natürlich auch sein. Weg da, weg da, weg da! Weg da! Ich mag dich nicht! Hau ab! So. Du, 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 du. Was hab ich eigentlich für schöne Skills? Hä, wieso? Come on, Moment mal, ich hab doch da was. Die Skills sind weg! Willst du mich verarschen? Ich hab was. Wo ist das Skill hin? Ja, come on, mein Skill ist weg, den ich vorhin noch hatte. Okay, Vegeta, was soll der Mist? Wieso hast du den Skill weggenommen? Boom, voll auf dem Boden. Der Tatsache zurück, wollte ich gerade sagen, aber natürlich. Ah, so, macht der Profi das. Der Profi Saiyajin ist aber relativ ausgeglichen, wa? Das war im Anime ein bisschen anders. Aua. Du Arsch. Haut er mir einfach so seine Energieattacke voll ins Face. Ich glaube, es hackt. Ah, schreit er noch so am Spieße. Boom. Wow, von den schädigen Felsen. Ja, das muss wehtun, wa? Nein! Bist des Wahnsinns. Geht doch. Come on. Ja, ich mach doch schon Vegeta. Nur nicht so auf die Tube drücken. Wir haben Zeit. Genug Zeit, noch knapp 17 Minuten, würde ich mal sagen. Bäm. Das ist es, du hast recht wie immer. Dann mach's doch richtig. Komm, Defense, Mann. Und da lachte sich eins ab, der alte Freezy Boy. Der dämliche Kühlschrank. Ich mag deinen Bruder lieber, der ist kühler, vor allem jetzt im Sommer. Aha, verstehst du? Nicht, ja gut, nehm nicht. Bäm, leg dich hin. Aua. Und tschüss. Was? Aua, Mann, der wollte gerade cool sein. Tja. Gibt's ja wohl nicht, hey. Verarscht mir einfach so meinen großen Auftritt. Ich glaube, es hackt. So, neues Level für Vegeta. Was nehme ich jetzt wieder mal? Ein bisschen Gesundheit kann nie schaden. Ja, Hachi, ja. So viel dazu. At that level, even you should realize that you don't stand a chance. Sagt der Verlierer. Is this the limit to my strength? No, I am a Super Saiyan. I am. Ein Toter vor allem. Gohan and the others return safely to Earth, thanks to the Namekian Dragon Balls. Namekian Dragon Balls. However, Goku remains on Namek to resolve things with Frieza. The battle is so intense that the planet itself begins to crumble. Thinking there was no way Goku could have survived, Bulma tries to wish him back to life. However, the wish is refused. Goku survived, And he relays a message that he will return by himself. With everyone alive again, Gohan waits impatiently for his father's return. So viel also dazu, zu Vegetas Auftritt in der, ja, ich sag jetzt mal, Saiyajin und Freezer Saga. Weiter geht's natürlich gerne. Die Frage ist, was passiert jetzt alles noch? Almost a year has passed since Ja, ist nichts Neues hier, jetzt taucht der Freezer nochmal auf und ein mysteriöser Junge, bla bla. Wir kennen das alles. Vegeta, those androids seem practically invincible. You really think you have a chance against them? More than a chance. Just watch. Ha! You turned into a Super Saiyan! But how? I thought you had to be calm and pure of heart. You know, like Goku. Und man müsste blond sein. Oh, ist er jetzt? Afraid not. There's more than one way to reach the goal. In my case, it was rage, frustration, desire. These feelings burned within me until I was consumed by them, and I transformed. You can run on home now, little man. You'll only be in my way. Little Man. So, den Super Saiyan Skill für Vegeta. Very, very nice. Ready, Android? I don't think you'll find this next move listed in your databanks. Let me ask you, does a machine like yourself ever experience fear? Und er kämpft gerade gegen 10-19, wie es aussieht. Kriegt er jetzt, er kriegt sie, die Urknallattacke. Geil. War's das schon? Also sprich, jetzt der Kampf gegen die anderen Cyborgs. Moment mal, Skills bearbeiten. Ah, ich habe ja alles noch. Sehr schön. Zack, Galico kommt weg. Dann kommt... Ja, mach's halt anders. Nein, Moment. Reihenfolge so. Super Saiyan, Galico, Urknall. Sehr schön. Dann kriege ich jetzt hier noch die harmonische Rüstung. Ehrloch ist auch nicht schlecht. Und dann bin ich sowieso wieder voll. Dö, dö, dö. Auf die Suche nach den Dragon Balls mit Super Saiyajin Vegeta. Wie wäre wohl der Kampf auf Namek verlaufen, wäre Vegeta bereits, hab's, ja, hab schon gesehen, wäre Vegeta bereits dort ein Super Saiyajin gewesen? Eine gute Frage, wa? So ein ja, was wäre wenn Szenario in einem Videospiel wäre doch mal eine gute Idee. Gut, fehlt noch einer. Wo ist der Letzte? Hier ist noch einer, ich spüre ihn. Ich spüre die Macht der Dragon Balls. Ja, komm, wo ist er? Hallo. Auf der Suche nach den 7 Dragon Balls. Hier ist doch irgendwo noch einer. Doch nichts. Dragon Ball, wo versteckst du dich? Das bringt dir nix. Ich find dich überall. Hallo? Dragon Ball, bitte kommen. Dragon Ball, bitte kommen. Ich bin Vegeta, ich suche dich. Ne, find nichts. Der ist irgendwo im Nirgendwo. Nun gut. Wir haben vorhin noch ein paar Punkte gesehen. Warte, schauen wir. Ein paar Punkte gesehen. Da war bereits etwas. Ah, dort. Okay. Was haben wir hier schönes? Ein bisschen Geld oder... 8000 Zeni, 49.500 und man trotz allem noch nie beim Wettkampf, um Geld zu verdienen. Mensch, das ist überall hast du ja 9 Punkte. Wer ist denn jetzt schon wieder? Lunch? Hatschi? Wer bist du? Ja, nee, ich glaub, Bulma, die ist nicht so drauf, die ist ein bisschen anders. Zack, was gibt's hier Schönes? Der Dragon Radar, zum 10. Mal mittlerweile, wie die Kompasse, oder wie der Kompass wohl eher. Karins Turm, ja, als ob Meister Quitter was für uns zu sagen hätte. Ja, wie halt die Kompasse, oder wie gesagt, der Kompass da bei den Zelda-Spielen, ist das so ähnlich. Gibt's ja auch in Hülle und Fülle. Du? Ich hab keine, tschüss. Ah, du bist ein Arsch. Was für ein Ego, ey. Ja, wo du recht hast, hast du recht. Er ist ein Egoist, ja, ein Egoist. Es ist eben Vegeta. Attention an. Meine Zeit drängt, wir müssen weg. Tschüss. Hahaha. Was ist denn das für ein Auftritt? Ich habe keinen Schimmer, das war crazy. Einfach nur crazy. Hat sie noch etwas, wenn ich schon mal so vorbeifliege, so galant? Dort den Punkt, den kennen wir bereits. Hier hat's nichts mehr. Okay. Also dann fliegen wir zum Kampfgeschehen. Ich hoffe mal gegen C19, aber führt es bereits der Kampf gegen C18. Ja, immer diese Cyborg-Nummern, wa? So, Pflanzenmänner, kommt herbei. C17, wieso gegen den? You Saiyans are far too overconfident. Pride is dangerous if you can't back it up. You're a machine. What do you know of pride? I'll turn you into scrap. Ach, ich liebe Vegeta für solche Ausdrücke, aber gut. Super Saiyan Power ist gewünscht, kannst du haben. Aua! Voll mit seinem alten Schrotteisenschuh ins Face. Bam, boom, boom, bam, boom, boom, boom und voll in die Fresse. Na, komm her, komm her, komm her. Gar nicht gut. Ah, tschüss. Nein! Bist du wahnsinnig? Ich wollte... Das kann nicht mehr ausweichen. Autsch! Was war das gerade? Voll in die Fresse, hey. Das ist doch der Move, mit dem sie Future Gohan erledigt haben. Yep, es ist genau der Move. Aua! Mann, du rabiat! No more games, da hast du recht. Was ist jetzt plötzlich los? Gott sei Dank, es existiert noch Gerechtigkeit in dieser Welt. Autsch. So, bleib liegen. Ich mag dich nicht. Aua. Und schon wieder, hey, was habe ich denn bloß getan? Was denn bloß? No more games, ja, du sagst es. Daneben. Und jetzt fliegst du mal eine Runde, Kumpel. Bäm. Komm her, der dämliche Schrotthaufen. Aua. Was zum... Na klar, in der Form kannst du eigentlich gar nicht zuschlagen. Ja, you lose. Was ist denn jetzt plötzlich los, ey? Also ganz ehrlich, das gibt's wohl nicht, ey. Attacken, die eigentlich treffen müssen, treffen nicht mehr. Und anders, was sonst nie getroffen hat, trifft jetzt plötzlich. Mhm. Daneben. Also eben halt zum zweiten Mal gegen den C17-Verschnitt. Heyo! Siehst du, kann ich auch. Yeah! Boom! Voll in die Schnauze! Wo es auch hingehört, hey. So einen alten Schnicki-Micki-Verschnitt, hey, Milchbube-Face, da kannst du einfach nur drauf kloppen! Und jetzt die Frisur, hey, Mann, ist doch vollkommen aus der Mode! Boom! Headshot, Baby! So, relativ ausgeglichen, wie ich gerade sehe. Das freut natürlich umso mehr. Da fliegt er wieder. Ich brauche mehr Ki. Ich brauche mehr Kies! Alter, bin ich ausgewichen! Das verstehe ich nicht. Manchmal klappt's, manchmal nicht. Alter, wieso bist du so schnell? Aber gar nicht hinterher. Blockt voll ab, ja. Welcome to Super Vegeta's Big Bang Attack! Tja Leute, das gibt definitiv Altmetall. Tschüss. Und der Planet ist auch im Arsch. Vegeta, toll gemacht, 1A. Wieso lebt er noch? Wieso lebst du noch? Wieso denn? Sag mir das, der Planet ist draufgegangen, alles einöde, aber er lebt natürlich noch. Ja, nee, ist klar. So, ein paar neue Punkte und schon wieder ein Level Up. Jetzt braucht er dringend mehr Angriff. Immer noch, wow! Direkt 3 Level hoch, echt? Cool. Geht das in Ordnung? Natürlich. Das war nice. I can't tell if I'm even doing any damage to this thing or not. I'm surprised. You're far stronger than Dr. Giroux's data reported. Tja, und trotzdem scheint es nicht zu reichen. Da kommt gleich der nächste Kampf, natürlich. Oh, now you want to get in the way too, do you? Okay, I'll play with you a little. Ja, es ist zwar ein Cyborg, aber es ist auch eine Frau. Verdammt, ich schlage eine Frau, warum nicht so schöne? I'll give you fair warning. I have no intention of holding back. Oh Mann, Vegeta, konzentrier dich bloß auf den Kampf, Mann, und nicht auf irgendwas anderes. Zum Beispiel irgendwas, das er gerade in, naja, deiner Ländermitte gerade selbstständig macht. Alter, was stöhnt hier so rum, ey? Da kommst du nur auf falsche Gedanken. Autsch, voll in die Schnauze. Boom, siehst du? Kann ich auch, Girlie. Oh, du Scheiß, weg da. Weg da. Daneben. Also daneben nicht getroffen. So, Kleine, jetzt ist aber mein Zug mal langsam... Jetzt bin ich langsam mal an der Reihe, wollte ich sagen. So, tschüss. Da legt sie sich wieder hin, weil sie so gerne mag. Es legt sich ja jedem Mann zu Füßen, was natürlich nicht stimmt. You're finished! Wird das immer so schön rausposaunt, wa? Ja. Wie im Original! Autsch! Mann, war das nötig, ey? Alter, ich wollte sie gerade so schön schwächen und so und... Ja, war ja klar. Hojo! Komm nur, komm nur, komm nur, komm nur! Autsch! Versuchen wir es halt nochmal. Geht doch! Alle guten Dinge sind 2? Nee, eigentlich 3, wa? Egal. Das ist es, Mann! Du sagst es! Autsch! Mir geht das eigentlich so grob? Ist eine Frau! Ja, ich weiß, Sexismus und so in allen Ehren, aber kann man nicht eine Frau schlagen? Das geht doch nicht. Aber nicht so, dass sie irgendwie so ein Gesicht machen muss. Aua! Ja, hast du recht, wie geht das? Hast du recht. Wow. Geh weg, geh weg, geh weg! Ich mag dich nicht! Also doch, man, ich würde dich schon gerne mögen, aber du bist leider ein Cyborg und ja, das war ja klar. Kämpf nie gegen eine Blondine, ey, du kannst nur verlieren. Schaffst du vielleicht noch? Wie sieht's aus? Oder riskier's mal. Autsch, da lieg ich erstmal. Und da geht sie K.O. Ja, manchmal geht's schneller, als man meint. Ah, wieder ein Kampf gewonnen. Und wieder ein Level-Up für... Sogar zwei Level-Ups. Alter, wie schnell das bei ihm geht. Mach ein bisschen ausgeglichener bei ihm, wa? Auf Ki und Abwehr, das freut natürlich umso mehr. What a surprise. For just a man, you're doing pretty well. And Goku is stronger than you? Ha! He might have been for a while, but now the natural order of things has been restored. Oh, that's too bad. So he must not be very strong at all, because you're not. What was that? Ah! Ja, das hört er natürlich gar nicht gerne. Was, das ist noch so ein Tünner und Cell aufgetaucht? Natürlich wird sie alle verschrotten. Wär's mit Training, Kumpel? Trainieren! Du sollst trainieren, weil sonst ist natürlich sowieso keine Chance. Muss mal hier ein bisschen absuchen, hat's noch etwas. Leute, bin schwer verletzt. Und Vegeta, Prinz Saiyajins und so. Ja, nee, nix. Da war was. Da habe ich doch gleich was gesehen oder überflogen. Hallo? Wo war's jetzt? Dort war's ja, mitten im See. Was wird es das wohl sein? Bombodix! Aber das ist doch die Attacke von Nappa. Yep. Nichts für Vegeta. Sorry, Kumpel, nichts gewesen mit den Spesen. Puh. Eben, was hat's denn hier Schönes? What this enormous energy? Piccolo? No, that's absurd. There's no way his power level is stronger than mine. Vegeta, it's time you knew the truth about Cell's identity. An android created from all of our cells, and he's even stronger than this new Piccolo? So, suddenly everyone thinks they're better than the most powerful Super Saiyan in the universe. Scheinbar schon. Well, they've got another thing coming. Isn't that right, Kakarot? Tja, Freundchen, ich wünschte, es wäre so, ich wünschte, es wäre so. Hat sonst ja nichts mehr, nichts Neues hier. Nö, sieht nicht so aus, wa? So, hier also der Kampf gegen Cell, gegen die Cyborgs wieder, keine Ahnung. Also Vegeta meint natürlich nach Niederlage gegen C17, C18 wäre natürlich gar kein Problem. Wäre natürlich nicht trainiert und so, aber wieso, er braucht es natürlich nicht. Er kann natürlich die Cyborgs trotzdem platt machen. Aber wie er das machen will, hier als neuer Super Saiyan und so als Großüberflieger, das sehen wir dann wieder erst in der nächsten Episode hier bei Let's Play Dragon Ball Z Budokai 3 HD. Vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen!